अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين जमात अहमदिया की मुखालफत Verfolgung der Jamaat Ahmadiyya und die Ahmadis Schmerzen zuzufügen, ist nichts Neues in der Geschichte der मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के दावे के साथ ही इस मुखालफत की बुनियाद पड़ गई थी। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के बाज़ करीबी जो दोस्ती का दम भरते थे, जिनके नज़दीक आपसे ज़्यादा Anspruch इस्लाम की खिदमत करने वाला erhoben, sagten, dass es keinen gibt, der den Islam mehr gedient hätte als der Verheißene Messias al-Islam selbst. Aber als er den Anspruch erhob, कि जो मसीह व मेहदी आने वाला था वो तुम ही हो, इस ज़माने में बंदे को खुदा से मिलाने वाले और खुदा के इस ज़माने में du in der heutigen Zeit wieder zu Gott bringen sollst. Und du bist deswegen der Geliebte Gottes, weil es keinen anderen gibt, der mehr den heiligen Propheten Muhammad sallam lieben würde als du. Du bist derjenige, der Akhirina minhum lamma yahlaku bihim eigentlich erfüllt. Und alle, die vorher ihn als den großen Helden des Islams gefeiert haben, haben ihn daran geleugnet. Sie haben ihn nicht nur geleugnet, sondern sich von ihm abgewendet, sondern haben versucht, ihn zu verfolgen und ihm Schmerzen zuzufügen und haben sogar mit den Nicht-Muslimen Verschwörungen und Listen sich überlegt, mit jenen Feinden, die den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam auch beleidigt haben, und sie haben nicht dafür gescheut, Todesfatwas gegen Verheißene Messias al-Islam zu erlassen. Und sie haben in verschiedenen Rechtsstreitigkeiten auch Zeugnis versucht, gegen den Verheißenen Messias al-Islam abzulegen. Das ist die Verfolgung, die die Jamaat Ahmadiyya nicht
nur heute sieht. Als der Messias Islam am Anfang die Jamaat gegründete und nur wenige Leute mit ihm waren, auch damals gab es diese Verfolgung. Er wurde in verschiedenen Sachen angeklagt. Seine Anhänger wurden ihres Habs und Guts geraubt. Familie und Frauen und Kinder haben sich von ihnen getrennt. Und das ging so weit, dass 2 treue Anhänger des Messias a.s. in Kabul den schmerzhaften Tod dafür erfahren mussten. Einer dieser Märtyrer war der Oberhaupt von der Gegend Khost war. Er hatte selbst tausende Schüler und er war im königlichen Hof ein Ehrentitel. Der verheißte Messias al-Islam hatte solche treue Anhänger, die engelsgleichen Charakter hatten und die nicht dafür scheuten, alles zu opfern. Als der Märtyrer Sabzadul Latif Shahid verstarb, schrieb der verheißte Messias al-Islam das Buch Tazkaratul Shahadatain und hat darin das Taqwa und seine Glückseligkeit und Treue dieses Gefährten hervorgehoben und beschrieben und hat die Ereignisse dieses Märtyriums in seinem Buch genau aufgezeigt. Und zuletzt schreibt der verheißte Messias Islam in diesem Buch: O Abdul Latif, tausende Gnaden sollen auf dich sein, dass du in meinem Leben das Zeugnis für deine Treue und Wahrhaftigkeit abgelegt hast. Und in diesem Buch schreibt der verheißte Messias Islam weiter die Jamaat ansprechend. Er sagt: Ich ermahne meine Jamaat, dass sie solch einen Glauben an den Tag legen sollen, so wie Glaube des Sabzad Abdul Latif Shahid. Und die Gemeinde soll dafür beten, dass sie auch so einen Glauben entwickelt. Denn solange der Mensch auch mit dem Spirituellen das Weltliche in sich trägt, kann er nicht auf dem Himmel als wahrer Gläubiger geschrieben werden. Und jeder Ahmadi sollte versuchen, dieses Gebet und diese Ermahnung zu folgen. Und wir wissen, dass die Propheten, dass die Geschichte der Propheten uns genau dies zeigt, dass auf sie und ihre Anhänger schwere Verfolgung, dass sie schwerer Verfolgung ausgesetzt waren, so weit, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu über den Gott sagt, dass er die Himmel und die Erde für ihn erschaffen hat, dass auch er und seine Anhänger durch diesen schwierigen Zeiten und Verfolgungen durchgehen musste. Und man kann das in der Geschichte nachlesen. Sie haben außer dem finanziellen und anderen Opfer auch mit ihrem Leben Opfer dargebracht. Solange wenn die Jamaat in einem Zustand, der eine sehr starke Verfolgung sieht, dann lehrt uns diese Verfolgung, dass wir auch die Standhaftigkeit in den Tagen legen sollten, wie es der heilige Prophet Muhammad und seine Anhänger und seine Sahaba taten. Und wir sollten diese Gewissheit haben, dass diese Zeit der Verfolgung ein Vorbote ist für den bevorstehenden Sieg und bereitet uns den Weg des Sieges. Wir sollte uns lehren, dass wir in unserem Glauben noch stärker sein sollten.
dass wir unsere Beziehung zu Allah noch stärker machen sollten, dass wir noch mehr uns in Gebeten vertiefen sollten. Sicherlich haben die Gefährten ihr Leben, ihre Zeit und ihren Eigentum auf dem Wege des Islams geopfert. Aber der Sieg des Islams war nicht nur wegen dieser Opfer, sondern auch wegen der besonderen Beziehung dieser Muslime zu Allah und ihr inbrunstiges Beten vor Allah und ihre Gebete und die Gebete des heiligen Propheten Muhammad sallam, die er in der Nacht verrichtete und so sogar den Thron erschütterte. Ein Mann, der sein Alles für Gott geopfert hatte, in Gott aufgegangen war. Es waren die Gebete dieses in Gott aufgegangenen Menschen, das die Revolution herbeiführte. Allah Ta'ala के इस प्यारे की दुआओं की कबूलियत के ज़रिए इस्लाम की तारीख़ का गलबा और फतूहात का ज़माना सिर्फ 50-60 साल Und या पहली चंद सदियों का था. war dieser Sieg, der durch diese Gebete in Gang gesetzt wurde, nur auf 50, 60 Jahre beschränkt? Sicherlich nicht. Der Sieg ging so weit, dass der heilige Prophet sallam den Titel Khatamun Nabiyyin erhielt. Und dass dieser Titel, der ihm gegeben wurde, ist für die Ewigkeit bis zum jüngsten Tag. Sicherlich gibt es eine Zeit, seine Zeit kam und er verstarb, aber mit den Acherin, mit den Letzten, die in der letzten Zeit kommen sollten, ist nochmals die Ära angebrochen, wo nochmals der Fortschritt des Islams der Welt gezeigt werden sollte, wie es in der Frühzeit des Islams der Fall war. Aber wie ich gesagt habe, die Frühmuslime, die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallam, haben Opfer gebracht und dann die Tabi'in, die Nachfolgergeneration, und dann kamen diejenigen, die diesen gefolgt sind, und sie alle haben auf Gott vertraut und nicht auf ihre Anstrengungen allein. Und dafür haben sie sich in Gebeten vertieft. Sie haben ihre Nächte mit Gebeten geschmückt. Daher sollte vor allem in dieser letzten Zeit, wo es keinen Kirchenkampf mehr gibt, ist das Gebet der wesentliche Teil. Und jeder Ahmadi sollte das gut verstehen. Diese Zeit ist die Ära des intellektuellen Dschihads. Und durch Argumente, und die Argumente haben Wichtigkeit, und der verheißene Messias a.s. hat diese Argumente der Jamaat gegeben und keine Religion der Welt kann gegen die wunderbaren und schönen Lehren des Korans und des Islams stehen. Aber die Argumente helfen nur dann, wenn Gottes Gnade mit dem Menschen ist. Und um Gottes Gnade in sich aufzunehmen, muss man sich vor Gott niederwerfen und das Recht der Gebote erfüllen, so wie sie es von uns verlangen. Die Jamaat Ahmadiyya versucht, den Vorzug des Islams der Welt zu präsentieren, und die muss sich den Gegnern stellen und versucht, die schönen Lehren und die schönen Charakter des heiligen Propheten Muhammad der Welt zu zeigen. Die Feinde, die Ahmadi Muslim Jamaat versucht, die
Angriffe auf den heiligen Prophet sallam nicht nur zu verteidigen, sondern zeigt auch die schönen Lehren des Islams. Die Vorwürfe, die gegen den Koran gemacht werden, versucht, sie zu beantworten und zeigt den Vorzug des Heiligen Korans über andere religiösen Bücher. Als vor einigen Jahren der Papst den Islam und die koranischen Lehren hier in Deutschland angriff, damals habe ich der Jamaat Deutschland gesagt, dass sie eine Antwort dieser Papstrede anfertigen sollen, und die Jamaat hier in Deutschland hat diese Antwort auch angefertigt. Viele haben das zusammen angefertigt, und das war eine sehr schöne Antwort. Keine andere muslimische Gruppierung hatte nicht die Möglichkeit, überhaupt eine Antwort zu verfassen. Dann gab es in USA einen Priester, der die Koranverbrennung machen wollte. Dann gab es andere, die den Islam angegriffen haben. Man hat all diese Menschen geantwortet. In Holland, in Dänemark gab es mehrere Vorwürfe. Man hat auch diese beantwortet und ihnen aufgezeigt, wir sind also diejenigen, die gegen solche Angriffe den Islam verteidigen. Aber wir selbst sind auch der Verfolgung ausgesetzt. Und sie überschreiten jede Grenze in unserer Verfolgung. Sie nennen sich zwar Muslime, aber dennoch benutzen sie den Namen des Islams und des heiligen Propheten Muhammad sallam und greifen eben den verheißenen Messias salam an, der am meisten den heiligen Propheten sallam geliebt hat. Und die sogenannten Gelehrten von Pakistan sind an vorderster Front in dieser Verfolgung. So hat der verheißene Messias salam in Tazkiyatus Shahadatain geschrieben, dass der Amir, also der Emir von Kabul damals, auch Angst vor diesen Gelehrten hätte und auf das Drängen dieser Mullahs Sahibzada Abdul Latif Shahid hinrichten ließ. Er war eine Marionette in Händen dieser Mullahs. Genauso ist das heute in Pakistan, wo die Regierung und wegen der Regierung auch die Massen sind Spielzeuge in Händen dieser Mullahs. Oder das sind diejenigen Regierungsbeamte, die Mehrheit von ihnen, die gezwungen ist, diese menschenverachtenden Ideen dieser Mullahs zu folgen. Die Ahmadis in Pakistan sind daher nicht nur deswegen besorgt, weil sie um ihr Hab und Gut Angst haben. Viele Ahmadis schreiben, dass es ein Teil jetzt unseres Lebens geworden ist, dass wir unser Leben sozusagen immer in Gefahr bringen. Das ist zur Normalität geworden. Aber was uns mehr Sorgen macht, ist, dass diese brutalen Menschen über die Person des verheißenen Messias eine niveaulose Sprache benutzen und Poster drucken lassen und auf Regierungsgebäuden dann anbringen. Also das sind solche Schimpfwörter, die ein zivilisierter Mensch sich nicht mal benutzen und lesen kann. Und Leute schreiben mir, dass diese Schimpfwörter und diese Poster, das ist das, was am meisten unsere Herzen verletzt. Die setzen uns in Unruhe. So eine schmutzige Sprache,
wenn über den Vers Messias Islam, wenn wir das hören und lesen, dann schmerzt es zutiefst in unseren Herzen. Und wenn Regierungsbeamte und anderen gesagt wird, dann hören sie nicht auf unsere Beschwerde oder sagen, wir können dagegen nichts machen. Auf jeden Fall Geduld. Es ist eine Geschichte von Geduld und Standhaftigkeit, die Ahmadis in Pakistan mit ihrem Leben schreiben. Diese Geduld auch zu einem Erfolg zu bringen, geht nur dadurch, dass man sich vor Gott niederwirft. Dass man seine Niederwerfungen mit Tränen füllt, dass man das Thron Gottes erschüttert. Dafür muss man solche Gebete hinbringen, die letztendlich den Gefährten und den Sahaba die Türen des Erfolges geöffnet haben. Es sind diese Gebete, die unseren Herzen vor Schmerzen und Angriffen schützen können. Es sind diese Gebete, die uns schützen. Die Feinde und ihre Feindschaft im Namen des Islams und des heiligen Propheten Muhammad sallam gegen Ahmadiyyat nimmt rasant zu, und je rasanter diese Verfolgung wird, desto rasanter sollen auch wir uns inbrünstig in Gebeten vertiefen, damit wir schnell Gottes Gnaden in uns aufnehmen können. Ich sage daher vor allem den in Pakistan lebenden Ahmadis, dass sie nicht normale Gebete, sondern besondere Gebete mehr als zuvor hinbringen sollen, dass sie neben diesen Gebeten sollen anfangen, auch einmal in der Woche einen Fastentag zu begehen. Genauso sage ich den pakistanischen Ahmadis auf der Welt, dass sie ihre Ahmadi, genauso die Ahmadis in der Welt, die nicht in Pakistanis sind, auch die bitte ich, für ihre pakistanischen Brüder zu beten, dass Allah diese Verfolger zu ihrem Ende bringt, damit wieder Ruhe und Frieden im Land herrscht, damit die Welle der Verfolgung, die gegen den verheißenen Messias al-Islam andauert, ein Ende findet. Es ist sicherlich das Recht der pakistanischen Ahmadis, dass die nicht-pakistanischen Ahmadis für sie beten. Denn es sind diese Leute, die die Botschaft des verheißenen Messias al-Islam in die Welt getragen haben. Sicherlich, wenn in diesem inbrünstigen Gebete an Gott gerichtet werden, dann akzeptiert Gott diese Gebete. Man hat alle Grenzen überschritten in der Beschimpfung des verheißenen Messias al-Islam, und das ist, was am meisten uns schmerzt. Daher soll jeder Ahmadi inbrünstig beten, denn es sind die Gebete diesen rastlosen Gläubigen, die bei Gott Erfüllung und Akzeptanz finden. Der verheißene Messias al-Islam sagt, Gott sagt in einer Stelle hat Gott im Heiligen Koran gezeigt, dass es euer Gott jener Gott ist, der den Rastlosen zuhört, wie es im Heiligen Koran heißt. Amman yujibul mustarra iza da'a. Dann schreibt der verheißene Messias al-Islam weiter, denkt, dass Gott, solange man
nicht zu Gott häufig und inbrünstig betet. Wenn jemand einen lieben Kranken hat oder wenn jemand in einer Schwierigkeit steckt, dann hat er eine Rastlosigkeit und betet, wenn also auch dieser Zustand nicht in einem Gläubigen ist, sind seine Gebete nicht wirkungsvoll und diese Rastlosigkeit ist eine Bedingung für das Gebet. Daher sagt Gott im Koran den folgenden Vers. Daher sollte jeder Ahmadi vor allem beten in einem Zustand der Rastlosigkeit und vor allem die Ahmadis in Pakistan. Auch was den Zustand in Pakistan angeht. Damit sie befreit werden von dieser Verfolgung der Ahmadis, wie ich erwähnt habe. Die in Pakistan lebenden Ahmadis drücken dies aus, viele Ahmadis, aber man soll das noch mehr an den Tag legen und noch mehr dies zum Ausdruck bringen und jeder Ahmadi sollte beten, dass diese Verfolgung und Tyrannei ein Ende hat. Das sind die einzigen Waffen, die wir haben und das ist, worauf der Feist Messias Islam immer wieder hingewiesen hat. Ich weiß, als ich in Rabwa war unter dem 4. Kalifen und Khalifa Rabi hatte mich zu Nazir Allah ernannt und wir haben gebetet für die Situation in Pakistan und die Situation damals war sicherlich nicht so schlimm, wie es jetzt ist. Man kann das gar nicht vergleichen. Ich habe damals im Traum gesehen und wenn 100% alle Ahmadis reinen Herzens sich vor Gott niederwerfen, dann kann in einigen Nächten die Situation sich ändern. Ich habe seit dem ersten Tag die Jamaat darauf hingewiesen, dass sie ihren Zustand ändern und dass sie sich in Gebeten vertiefen. Unbewusst ist jeder meiner Ansprachen und alles, was ich anspreche, geht darauf ein. Es ist ein Versprechen Gottes an den Feist Messias Islam und das wird sich sicherlich erfüllen. Aber es zeigt, dass Gott dieses Versprechen des Sieges an den Feist Messias Islam auch erfüllt und die Jamaat in Pakistan soll noch mehr sich in Gebeten vertiefen und wir sehen auch in Pakistan Zeichen, dass trotz dieser schwierigen Situation dort die Jamaat Fortschritt macht. Dass jedes Angriff der Feinde mit der schlechten Absicht und Planung, die sie gemacht wird, dass dies misslingt und Gott die Jamaat bewahrt. Die Feinde haben sehr gefährliche Absichten. Aber es ist das Versprechen Gottes und Gott wird nur durch seine Gnade die Gemeinde des Festen Messias a.s. schützen und er schützt diese Gemeinde. Aber diese Prüfungen sollen uns daran erinnern, dass wir vermehrt als zuvor Gottes Hilfe erbeten. Jeder, jung und alt, Frau und Mann, sollen ihre eigenen egoistischen Wünsche zur Seite legen und sollen sich vollkommen vor Gott niederwerfen und versuchen, die Rechte gegenüber Gott und gegenüber der Schöpfung Gottes zu erfüllen und sich vor Gott niederwerfen. Dann werden wir
vor dieser Verfolgung vor unseren Augen befreit werden, inshallah. Gottes Versprechen werden sich erfüllen, aber ob sie schnell oder zu spät kommen, dies hängt manchmal von den Taten der Menschen und ihren Gebeten ab. Manchmal muss eine Generation warten. Wenn Gott also darauf hinweist, dass ich auf jeden Fall mein Versprechen erfüllen werde. Aber wenn ihr wollt, dass diese Versprechen schnell erfüllt werden, dann dieses Schicksal und das Gesetz, was ich festgelegt habe, wenn ihr das schnell erfüllen wollt, dann müsst ihr in euch selbst eine Revolution herbeiführen. Wir sollten Gottes Botschaft verstehen. Lasst uns heute mit unseren Gebeten das Thron Gottes erschüttern. Jeder von uns soll mit reinem Herzen sich vor Gott niederwerfen, damit Gottes Gnade, die sicherlich für uns da ist, noch stärker auf uns herniederkommt und uns von diesen Tyrannen befreit. Wenn in uns diese Revolution nicht herbeigeführt wird, wenn die Mehrheit von uns diese Revolution in uns herbeiführt, dann werden wir den Sieg vermehrt mit unseren eigenen sehen. Möge Allah uns dazu befähigen, das Gebet, dies zu verstehen und die Art und Weise des Gebets auch zu verstehen, damit wir schnell diese Gnaden Gottes in uns aufnehmen können. Dieses Gefühl soll niemals in unseren Herzen kommen, dass wir so lange beten, aber Gott akzeptiert nicht oder wir sehen nicht den Sieg, der uns versprochen wurde. Gott ist derjenige, der Gebete akzeptiert. Er sieht, er gibt unseren kleinen Anstrengungen so viel Erfolg, dass wir verwundert sind, wie ich gesagt habe, dass die Feinde große und gefährliche Planungen gegen die Jamaat haben und es gibt eine rasante Verfolgung, aber sie haben nicht den Erfolg, den sie sich wünschen. Aber in Pakistan ist die Jamaat, die sich in ihrem Glauben Fortschritt macht, und es sind viele Gnaden Gottes, die die Jamaat auch in Pakistan sieht. Und in der Welt wird die Jamaat auch sehr bekannt. Auch dies ist eine ganz besondere Gnade Gottes, dass er unsere demütigen Versuche so sehr Akzeptanz gewährt und Erfolg beschert. Wenn jemand denkt, dass Nauzubillah unsere Gebete von Gott nicht akzeptiert werden, nicht erhört werden, dann sollte er Astaghfar beten und sollte daran denken, dass Gott Malik, der Herrscher ist. Und die Aufgabe des Dieners ist, von seinem Meister zu verlangen. Und dafür gibt es bestimmte Methoden und die müssen wir auch lernen und dementsprechend unser Gebet an Gott heranbringen. Der Feist Messias Salam hat die Art und Weise des Gebets, wie das an Gott gerichtet werden soll, auch beschrieben. Er sagt zum Beispiel, man sollte niemals hoffnungslos werden im Gebet und ermüden. Und man sollte niemals denken, dass Gott nicht erhört. Die Akzeptanz der Gebete braucht gemäß den Gottesgesetz einige Zeit. Und es muss nicht sein, dass die Akzeptanz auch in dem Maße auch oder in der Form sichtbar werden, wie wir uns das vorstellen. Gott zeigt manchmal auf anderen Wegen
wie er seine Diener liebt. Wie ich gesagt habe, die pakistanischen Ahmadis und ihre Gebete haben einen großen Anteil für die Verbreitung der Ahmadiyyat in der Welt. Daher sollte man auch sich selbst überprüfen, ob er mit einem reinen Herzen sich vor Gott in dem Maße niedergeworfen hat. Wenn man sich selbst überprüft und nachdenkt, dann wird man feststellen, dass es Fehler beim Menschen selber lagen. Der Feist Messias sagt über Gebet an einer Stelle, um vor Gott zu beten, soll man gewisse Manieren an den Tag legen. Wenn Menschen vor dem Herrscher was erbitten wollen, dann bringen sie gewisse, dann wissen sie, auf welche Art und Weise die das machen sollen. Und deswegen wird im Koran darauf hingewiesen, und es werden in der Surat al-Fatiha die Eigenschaften Gottes genannt. Ar-Rahman, derjenige, der auch ohne dass der Mensch was von ihm verlangt, den Menschen gnädig ist und gibt. Und dann ist der Rahim, und dass er den Menschen erhöht, wenn er ihn anbetet. Und er ist Malik Yawmuddin, er ist der Herrscher des jüngsten Tages. Und der Feist Messias schreibt weiter, er gibt den Menschen in dieser Welt und er gibt Gnaden und bestraft die Menschen. Und nicht nur im Jenseits, sondern auch in dieser Welt hat er dazu die Macht. Wenn er sich diese Eigenschaften vor Augen führt, dann erkennt er, was für einen großartigen Gott er hat, der Rabb, Rahim, Rahman, Malik Yawmuddin ist. Das sind die Eigenschaften Gottes, an denen man glaubt. Dann ruft er ihn an, wissend, dass Gott da ist. Einmal hat er Glaube im Verborgenen und er steigert sich in seinem Glauben so sehr ein und macht so viel Fortschritt in seinem Glauben, dass er den Zustand erreicht, wo er Gott eigentlich vor sich sieht. Ein Weg. Es ist eine Art ist, wie ein Blinder zu versuchen und diese Versuche gehen verloren und es gibt einen Weg, wo man sich anstrengt und diese Anstrengungen auch zum Erfolg führen. Das ist der Weg derjenigen, über die es in Surat al-Fatiha weiter heißt. Das ist derjenigen, denen Gott seine Gnaden erwiesen hat. Und das sind sicherlich die Wege derjenigen, die nicht Gottes Missfallen erregt haben und nicht seinen Zorn erregt haben. Die Methoden, Art und Weise und Manieren des Gebetes sollten wir uns auch bewusst werden. Die grundlegenden Eigenschaften Gottes, Rabb, Rahman, Rahim, Malik Yawmuddin, diejenigen, die vollkommen Glauben haben, wenn sie über diese Eigenschaften vollkommen Glauben haben, dann können sie sich wahrhaft dem Gebet widmen. Und der Mensch er fleht Gott demütig um Hilfe dann an. Für jene Gnaden, und Gott erweist dann seinen Diener solchen Gnaden, die er seinen besonderen Dienern gibt. Und man sollte immer auch daher sich dafür fürchten, dass man nicht Gott erzürnt. Man sollte Gottesfurcht in sich haben und ein demütiger Diener Gottes ist derjenige, der immer darüber nachdenkt, dass er sich nicht von Gott entfernt, dass er keine Handlung und keine Zeit oder keine Tat tut, die
ihn von Gott entfernt, dann ist das die Zeit, wo Gottes Gnaden herunterkommen, wo der Sieg dem Diener Gottes gezeigt wird, wo die Feinde selbst dann zunichte gehen. Dafür muss man mit reinem Herzen sich vor Gott niederwerfen. Wenn unser Feind in seiner Verfolgung alle Grenzen überschritten hat, dann sollten wir versuchen, auch in Gott vollkommen aufzugehen. Wenn wir in Gott aufgegangen sind, wenn wir dann von ihm um Hilfe verlangen, dann wird er laufend zu uns kommen und selbst mit unseren Feinden fertig werden. Wenn ein Diener Gottes eine lebendige Beziehung zu Gott hat. Und in dem berühmten Ereignis den Herrscher der Zeit sagte, dass ich durch die Gebete in meiner Nacht auch dich, o König, besiegen kann, dann und seine Höflinge dann zustimmen mussten, dass sie gegen solch eine Waffe nichts ausrichten können, dann sind wir diejenigen, die den verheißten Messias al-Islam akzeptiert haben, an ihn glauben, dem die frohe Botschaft gegeben wurde, dass Gott mit ihm und seinen Gefährten ist. Wenn wir dann unsere Nächte mit Gebeten erfüllen, dann werden wir sicherlich den Erfolg sehen. Aber vielleicht war in den Herzen dieser Höflinge in dem bekannten Ereignis etwas Gutes, dass sie erkannten, dass sie gegen Gebete nichts anrichten können und mit ihren schlechten Taten sich fernhielten. Aber diese Mullahs von heute, die im Namen des Islams und des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, der als Gnade für die Welten bezeichnet wird, dass sie in seinem Namen Finsternis auf der Welt verbreiten. Von ihnen kann man keine Verbesserung erwarten. Ihr Schicksal, so scheint es, ist letztendlich ihre Selbstzerstörung. Und dies können nur durch unsere Gebete erreicht werden. Wir sind die Diener des heiligen Propheten Muhammad sallam und des verheißten Messias a.s., den der Gott verheißen hat, dass er mit ihm und mit seinen Dienern ist und seinen Anhängern ist. Wenn wir also unsere Gebete in der Nacht, die als Pfeile der Nacht bezeichnet werden, wenn wir diese Pfeile abschießen, dann wird Gott seine Gnade zeigen. Und das Gebet ist jene Waffe, vor dem, wenn man es mit voller Überzeugung und mit voller Reinheit darbringt, dass niemand gegen dieses Gebet stehen kann. Es gibt keinen Zweifel darin, dass der verheißene Messias al-Islam von Gott geschickt und gesandt wurde. Und er ist jene großartige Persönlichkeit, der in der Dienerschaft des heiligen Propheten Muhammad sallam in dieser Welt dafür gekommen ist, den Mensch mit Gott zu versöhnen. Es gibt keinen Zweifel darin, dass die Versprechen Gottes an den verheißenen Messias al-Islam sich sicherlich in Erfüllung gehen werden. Weil wir haben überhaupt keinen Zweifel darin, dass Gott seine Versprechen erfüllt und er wird sicherlich seine Versprechen erfüllen. Er ist derjenige, der wahre Versprechen gibt. Und wie ich erwähnt habe, seit dem Anspruch des verheißenen Messias Islam bis jetzt gibt es Verfolgung. Und es gab eine Zeit, in der Zeit des zweiten Kalifen,
dass die Feinde sogar proklamierten, sie werden Qadian den Erdboden gleich machen. Dann kam ein Mann, der sagte, ich werde den Bettelkelch in die Hände der Ahmadiyya Muslim Jamaat geben und sie so erniedrigen und mit seiner politischen Macht hat gesagt und hat vorgenommen, die Jamaat zu entwurzeln. Und was war das Ergebnis? Die Jamaat ist heute in über 200 Ländern der Welt verbreitet. Dies ist die Gemeinde Gottes, die gekommen ist, die von dem feisten Messias Islam in dieser Zeit gegründet wurde, um die schönen Lehren des Islams in dieser Zeit der Welt zu zeigen. Wenn es also etwas gibt, worum wir uns sorgen müssen, dann nicht, dass der feiste Messias Islam wahrhaftig ist oder nicht, und nicht darum, ob die Versprechen Gottes an den feisten Messias Islam erfüllt werden oder nicht, sondern man soll sich nur darum sorgen, wie weit wir unsere Pflichten erfüllt haben oder nicht. Ob wir uns Gebeten vertiefen oder nicht. Ob wir die Nähe Gottes erfüllen oder nicht. Ob wir uns vor Gott demütig niederwerfen oder nicht. Es ist jetzt unsere Aufgabe, dass wir unsere Pflicht erfüllen, dass wir unsere Herzen, dass wir die Schimpfwörter gegen den feisten Messias Salam hören und dass es nicht nur unseren Herzen schmerzt, sondern dass wir diesen Schmerz in unseren Gebeten in der Nacht vor Gott darbringen, damit Gott seine Versprechen so schnell wie möglich erfüllt. Jeder Einzelne, aber auch in der Gemeinschaft soll Gott uns ermöglichen, solche Gebete darzubringen, dass seine Gnaden zu uns zieht. Dass wir solche Gebete darbringen sollen, das den Thron Gottes erschüttert, dass Gott seinen Engeln den Befehl gibt, diesen Unterdrückten zu helfen. Die dann Gebet, was heißt, oh Gott, ich bin der Unterdrückte, so hilf mir. Dann wird Gott diese Feinde selbst zur Rechenschaft ziehen. Und Gott wird seinen Engel befehlen, geht und helft diesen Unterdrücken, weil sie anhand ihrer Mehrheit und Macht und ihrer Herrscher mit ungerechten Gesetzgebung versuchen, ihnen jegliches Recht wegzunehmen, die im Namen des Islams verfolgt werden und sie im Namen des Islams den Anspruch erheben, eine solche Gemeinde Gottes vollkommen zu zerstören. Wenn Gott dann wird Gott den Engeln befehlen, diesen Unterdrückten zu helfen, dass das diejenigen sie, die Gottesdiener sind und ich bin ihr Freund und ich bin ihr Helfer. Und auch heute ist mein Versprechen richtig und wahrhaft. Was für ein guter Freund und was für ein guter Helfer das ist, wie es im Heiligen Koran heißt. Und Gott wird selbst sich dieser Feinde annehmen, um diese Liebe Gottes näher zu bringen und anzunehmen, soll jeder Ahmadi sich vor Gott niederwerfen, beten, dass von Gottes Thron der Befehl für unsere Hilfe kommen soll. Wir sind schwach. Wir können nicht
auf diese Verfolgung, indem, wenn der Feist Messias Islam beschimpft wird, dann können wir nicht zurückantworten. Es gibt nur einen Weg, dass wir uns vor unserem Herrn niederwerfen, dass wir uns vor Gott niederwerfen, der die Schwachen hilft. Den Gott des heiligen Propheten Muhammad sallam anrufen, der aus den Schwachen hilft und den frühen Muslimen half. O unser Herr, wir verlangen heute von dir, anrufen deine Majestät und beten zu dir, dass diese Erde voll ist von Menschen, die deine Diener verfolgen. Und versuchen, die Erde auf sie zu verengen und Stacheln auf den Weg zu legen. Durch seine Gnade Gottes macht diese Erde zu einem Paradies für uns. Mache sie zu einem Ort voller Blüten für uns. Wir sollen in unserem Glauben Fortschritt machen. Gib uns einen nicht endenden Gnaden. Akzeptiere immer unsere Gebete. Hilf uns die Umma des Heiligen Propheten von den Krallen der sogenannten Gelehrten zu befreien, damit sie zu wahren Anhänger des Heiligen Propheten werden und die Welt vor Unterdrückung und Verfolgung reinigen. O unser Herr, sei uns gnädig und hilf uns. Ich muss hier auch eine traurige Nachricht hier bekannt geben, dass ein unschuldiger Ahmadi nochmals das Ziel dieser brutalen Menschen wurde. Master Hussain Sahib Shahid aus Sheikhpura. Master Dilawar Hussain ist 1969 geboren. Er hat dort dann die Schule besucht und hat die Ausbildung zum Lehrer gemacht und im 1. Oktober 2011 um 12:30 Uhr haben Unbekannte er war im Unterricht, hat die Kinder unterrichtet, sie sind in die Klasse eingedrungen und haben ihn vor den Kindern erschossen. Und er ist auf der Stelle dann gestorben. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war noch verwundet in der Schule und man hat versucht, ihn ins Krankenhaus zu bringen und dort ist er dann verstorben. Er war ein Neu-Ahmadi, er ist zum Ahmadiyyat konvertiert. Er hat von Anfang an den Drang gehabt, die Wahrheit zu suchen. Er hat viele Bücher gelesen. Er hat weil er wegen seiner eigenen Forschungen der Ahmadi Muslim Jamaat und verschiedene Sachen und falsche Gebräuche, die sogenannten Gelehrten im Islam reingebracht haben. Er hat diese verlassen und er hat Kul, Tawiz, andere Sachen. Und er hat auch seinen Verwandten gesagt, dass es hier falsche Traditionen sind. Er hat von der Ahmadiyyat über Bekannte erfahren und dann war er mehrmals mit seinen Verwandten auch in Rabwa und hat über die Jamaat Nachforschungen angestellt, viel gelesen. Er hat viele Programme auch auf MTA gesehen. Er hat täglich einen bekannten Ahmadi, dort hat er einen bekannten Ahmadi getroffen und war mit ihm engen Kontakt mit ihm und hat dann letztendlich den Entschluss gefasst, zu der Ahmadi Muslim Jamaat zu konvertieren. Obwohl ihm gesagt wurde, er soll nochmal nachdenken und sich gut überlegen.
er hat dann gesagt, ich möchte sofort das bei den Treugelübde ablegen, weil man nicht weiß, wie lange man noch lebt. Und er war mit seinen Frauen und Kindern, ist er dann in die Jamaat dann eingetreten und er war ein sehr guter Ahmadi, hat sich in Gebeten vertieft, hat den Koran rezitiert. Zu Hause haben die zusammen das Gebet verrichtet und er hat auch eine sehr liebevolle Beziehung zum Khilafat gehabt und er hat sich Fortschritt gemacht in seinem Glauben. Er hat die meisten Programme im MTA auch angehört und hat auch versucht, anderen die schönen Lehren der Ahmadiyya zu vermitteln. Er hat viele Gespräche mit seinen Lehrern und Freunden, Verwandten gehabt. Er hat darüber hinaus viele Bücher der Jamaat auch an anderen weitergegeben. Ein Murabi Sahib hat berichtet, dass er sehr mutig Tabligh gemacht hat. Und er hat die Murabiyan und die Muallimin, er hat eine sehr enge Beziehung zu ihnen auch gehabt und war sehr gastfreundschaftlich. Für das Freitagsgebet ist er stets in die Moschee gegangen, hat auch seine Kinder mitgenommen, hat versucht und hatte viele Sorge, was die Erziehung der Kinder angeht. Und es war sein Wunsch, dass der jüngste Sohn auch ein Murabi wird. Er war bereit für jegliche Opfer, hat auch die Chandajat gegeben. Und er musste große Verfolgung und Feindschaft auf sich nehmen. Die Verwandten haben ihn boykottiert. Und trotz diesem Boykotts war er fest in seinem Glauben. Und er hat auch viele Diskussionen mit einigen Mullahs gehabt. Und die Mullahs haben ja letztendlich keine Argumente und dann greifen sie dann zu solchen Mitteln. Die Mullahs haben dann eine große Demonstration vor seinem Haus gemacht und dann haben sie dann Fatwas von Kufr und dass er getötet werden muss gegeben. Aber er ist trotzdem standhaft geblieben, war mutig und hatte keine Angst vor diesen Mullahs und hat ihnen immer wieder aufgerufen, mit Argumenten mit ihm zu diskutieren. Aber die konnten mit ihm nicht diskutieren, dann haben sie ihn beschimpft und sind dann von seinem Haus weggegangen. Er hatte vorher geheiratet und die erste Frau ist dann verstorben und danach hat er nochmals geheiratet. Und er hatte 2 Söhne und 2 Töchter. 17, 15, 9 und 5 Jahre ist jeweils das Alter der Kinder. Möge Allah den Verstorbenen einen hohen Rang im Paradies geben, auch den Kindern und der Frau Standhaftigkeit, Geduld schenken. Nach dem Jumma werde ich sein Janaza hier verrichten. Ein zweiter Janaza ist Totengebet, ist ein alter Mitarbeiter der Jamaat, Fazl Umar Hospital. Er ist am 4. Oktober um 8 verstorben. Er war seit langer Zeit krank, hatte Herzprobleme und war auch unter Behandlung. Er ist mit 69 Jahren verstorben, aber trotz seiner Krankheit hat er seine Pflichten sehr sorgfältig erfüllt. Er hat 45 Jahre lang in Fazl Umar Hospital gearbeitet. Er hat die Möglichkeit gehabt, viele große Persönlichkeiten der Jamaat zu dienen. Er hat auch dem 3. Kalifen die Möglichkeit gehabt,
zu dienen. War ein sehr freundlicher Mensch. Ich habe auch gesehen, dass er der freundlichste Mitarbeiter eigentlich des Krankenhauses war und alle haben ihn sehr geliebt. Möge Allah auch ihm einen hohen Rang im Paradies gewähren und seinen Verwandten Geduld schenken. Dritte Janaza ist war ein Beamter, aber er hat auch in der Jamaat die Möglichkeit gehabt, der Jamaat zu dienen und hat nach seiner Rente vor allem der Jamaat sehr gedient. Der Khalifatul Masih Salis und Rabi und auch ich habe ihn zu vielen Aufgaben verschiedenen Gegenden geschickt. Er war auch ein Sozialarbeiter und hatte viele Kontakte zu den Menschen vor Ort. Möge Allah ihn auch einen hohen Rang im Paradies schenken und seinen Hinterbliebenen Geduld schenken. Und ich werde nach dem Jumma-Gebet die Janaza dieser Verstorbenen auch verrichten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر